Friedrich Leopold, Graf zu Stolberg Die Büßende Hört, ihr lieben deutschen Frauen, die ihr in der Blüte seid, eine Mär aus alter Zeit, die ich selbst nicht ohne Grauen euren Ohren kann vertrauen, denn mit Schrecken sollt ihr schauen, wie ein Ritter Sonderglimpf rächte seines Bettes Schimpf. In den alten Biederzeiten, da noch Keuschheit Sitte war und ein Weib nicht um ein Haar durft aus ihrem Wege gleiten, kam ein Rittersmann von Weiten, der zum Kaiser sollte reiten, von Navarras Fürst gesandt in das heilge deutsche Land. Einst, da Strom und Nachtwind brauste und sein Ross ermüdet war, ward er eine Burg gewahr, wo ein deutscher Ritter hauste, dessen Hof der Sturm durchsauste und der Ulmenhaupt zerzauste. Freudig führte er sein Ross an das hochgetürmte Schloss. Laut klopft er ans Tor, es klappen ihm die Zähn, er war erstarrt, denn der Winterfrost war hart. Bald erschienen edle Knappen, forschten nach des Fremdlings Wappen, hielten seinen treuen Rappen, führten dann bei Fackelschein ihn in den Palast hinein. Herzlich nach der deutschen Weise ging auf ihn der Deutsche zu. Komm, genäus bei mir der Ruh nach der schweren Winterreise und erfrische dich mit Speise. Sieh, es glänzt von Reif und Eise dir das Haupthaar und der Bart, auch ist deine Hand erstarrt. Bei der krummen Hörnerschalle führt er den erfrorenen Mann einen Windelsteig hinan in die kerzenvolle Halle. Seine Väter standen alle aus gegossenem Metalle, schön gewappnet ohne Zahl in dem ungeheuren Saal. Hier heißt er das Mahlbereiten, und schon sitzen sie am Tisch. Unsere Helden trinken frisch, aus Pokalen und aus Breiten Tummlern nach dem Brauch der Zeiten. Rheinwein und Tokaja gleiten in die Kehlen glatt hinein, Welscher und Burgunderwein. Aber mitten in der Freude öffnet eine Türe sich. Stumm und langsam feierlich kömmt ein Weib in schwarzem Kleide, ohne Gold, Geschmuck und Seide, abgehärmt von bitterm Leide, mit geschorenem Haupte, schön wie der blasse Mond zu sehen. Grauen überfiel und Beben den Navarra. Er ward blass. Ihm entsank ein Doppelglas. Und er zweifelte, ob Leben wär im Weibe, ob sie schweben, senken oder sich erheben würde, ein Gespenst der Nacht, das dem Arm des Grabes lacht. Aber näher kam sie ihnen, setzte nun sich an den Tisch, aß Zween, Bissen, Brot und Fisch. Und sie schellte, da erschienen, mit des Mitleids trüben Minen, Knappen, ihrer Frau zu dienen. Einem winkt sie, er versteht ihren Jammerblick und geht. Und schon hält er in der Linken einen Schädel, spült ihn rein, gießet Wasser dann hinein, hält's ihr schweigend dar zu trinken. Ach, sie lässt die Augen sinken, sieht den nassen Schädel blinken, starret vor sich, trinkt ihn aus, setzt ihn hin und wankt hinaus. Ich beschwöre dich zu sagen, hub der fremde Ritter an, was hat dir dies Weib getan? Wie kannst du mit diesen Plagen so sie martern, wie ertragen ihrer Tränen stumme Klagen? Sie ist schön wie Engel sind und geduldig wie ein Kind. Fremdling, sie ist schön. Ich baute auf die Schönheit all mein Glück, weidete an ihrem Blick, wenn sie bei der sanften Laute fromm und liebend auf mich schaute. Ach, mein ganzes Herz vertraute ich ihr ohne Zweifeln an, war ein Hoch. Beglückter Mann! Ihre schönen Augen logen, wer ergründet Weibessinn? Ihre Liebe war dahin, einem Buben zugeflogen, den ich in der Burg erzogen. Lange hat sie mich betrogen, meines Herzens lieb und treu, blieb sich immer gleich und neu. Als ich einst von frohen Siegen unvermutet kam zurück, ach, da sah mein erster Blick, der sie fand nach langen Kriegen, sie in meinem Bette liegen mit dem Ehebrecher. Schmiegen täte er wie ein Lindwurm sich, doch ihn traf der Todesstich. Aber sie fiel mir zu Füßen, flehend, Herr, erbarme dich, meiner, und erwürge mich, lass mich mein Verbrechen büßen, sieh, das Eisen möcht' ich küssen, das da soll mein Blut vergießen, und mich bald in jener Welt meinem Trauten zugesellt. In dem Augenblick gedachte ich in meinem Zorne doch ihrer armen Seele noch, und das Bild der Höllen brachte Schrecken in mein Herz, doch wachte meine Rache noch und fachte meines Zornes Glut. Ich sprach, Büßen sollst du meine Schmach, aber nicht mit deinem Leben, denn was hätt' ich des Gewinn, so du führst zum Teufel hin? Nein, mit Tränen flehen und beben magst du nach dem Heile streben, ob dir wolle Gott vergeben, aber Jammer, Angst und Not geb' ich dir bis an den Tod. Da tät' ich ihr Hauptbescheren, nahm ihr Gold und Edelstein, hüllte sie in Trauer ein, ungerührt von ihren Zähren. Welche Schmerzen sie verzehren, magst du von ihr selber hören, fasse dich und folge mir hier durch diese Seitentür. Und er führt ihn eine lange, steile, dunkle Trepp hinab. Ach, du führst mich in ein Grab, rief der Ritter und ward bange. Graut dir schon vor diesem Gange, aber horch dem leisen Klange einer Laute, bei dem Klang singt sie ihren Bußgesang. Halt, nun sind wir an der Schwelle, rief der Deutsche, stieß ans Schloss. Rasselnd sprang die Feder los und sie sahen sie in der Zelle. Von den Augen stürzt die helle, gottgeweihte Tränenquelle, fließet aus zerknirschtem Sinn auf das offene Psalmbuch hin. Ach, wie ist ihr Schicksal bitter, ruft der Gast und geht hinein. Strax führt ihn an einen Schrein der gestränge deutsche Ritter. Wie getroffen vom Gewitter sieht er hinter einem Gitter, oh, wer hätte das geglaubt, ein Gerippe, Sonderhaupt. Als der Fremdling sich ermannte, sprach der Deutsche, sieh den Mann, der dies Weib hier liebgewann. Erst für sie im Stillen brannte, dann sein Feuer ihr bekannte, den sie ihren Trauten nannte, der mit seiner Freveltat mir mein Bett beschimpft hat. Das ist nun ihr größtes Leiden, dass sie ihren Ehemann, der solch Leid ihr angetan, muss beständig um sich leiden. Jenes Anblick gab ihr Freuden sonst, nun möcht sie gern ihn meiden, doch sie sieht ihn und beim Mahl ist sein Schädel ihr Pokal. Ehe sie das Weib verlassen, wünscht der Fremdling ihr Geduld und Erlassung ihrer Schuld. Sie antwortete gelassen, mit gesenktem Blick und blassen Lippen, Ritter nicht zu fassen ist mit Worten mein Vergehen, deiner Magd ist recht geschehen. freundlich wünschte sie den Rittern gute Nacht, sie gehen fort aus dem jammervollen Ort, Bilder ihrer Angst erschüttern den Navarra, sie verbittern ihm den dunkeln Weg, es zittern seine Knie, ihr banger Schweiß überläuft ihn kalt wie Eis. Endlich kömmt er in ein Zimmer, bang und kummervoll durchwacht er die lange Winternacht, ach, er sah ihr Bildnis immer, wie sie bei der Lampe Schimmer spielte, sang und weinte, nimmer ward wohl je ein Weib gesehen, das so elend war und schön. Bei der goldenen Morgenröte tät er seine Rüstung an, ging hinein zum deutschen Mann, nahm ihn bei der Hand und flehte, dass er, ehe der Gram sie töte, aus dem Jammer sie errette, sprach es, schwang sich auf sein Ross und verließ das alte Schloss. Jahre wehrten ihre Leiden, ihre helle Träne sank täglich in den bittern Trank, Abgestorben allen Freuden tät sie jedes Labsal meiden, tät an ihrem Gram sich weiden, sang den frommen Bußgesang täglich bei der laute Klang. Endlich rührt ihr leises Stöhnen und ihr demutvoller Schmerz des gestrengen Mannes Herz. Wer vermag sich zu den Tönen leiser Klage zu gewöhnen? Rührender bewegen Tränen einer stummen Dulderin jeden Felsen harten Sinn. Sie erließ sein rasches Treuen ihr die ganze Lebenszeit anzufügen solches Leid sich aus Herzensgrunde Reuen nahm sie in sein Bett von Neuen tät sich weitlich mit ihr freuen zeugte Söhne stark von Art Töchter wie die Mutter zart Unsere Frauen zu belehren hab ich solches kund gemacht und in saubere Reimlein bracht Auch die Herrchen zu bekehren die der Weiblein Herz betören und sich täglich bei uns mehren Tausend Schädel die wir sehen sollten auf dem Schenktisch stehen hin Untertitelung des ZDF, 2020